Hörst du das Kerk, gell? Ja, Heidi, grüß dich gut! Wird's euch vorstellen, dass wir euch jetzt ein Becker haben. Sonsten was? Ein Brot. Hey, du weißt auch nicht, was da los ist. So viele Leute landen doch heut. Bei der Kirra steht schon für ein Park, die kommen auch nicht gescheu. Ich werd doch geheurer, gibt's ein Fistel und ein Kramseparonei. Hey, ich werd doch nicht die Haut versammeln von den Taubenzüchtern sein. Ach so, die Arne. Und der Rechtsanwalt von Reetzen. Sonst noch was? Drei Pritzel! Ja, das tun ich ihr da Arne. Da schau her ein Sofa. Und gerade die Hunde hoch war Arne. Ja, die wart ja auch schon so lang. Du, die Patke und die Lisa gehen jetzt neuerdings zum Wappen. Weißt, ich glaub, weißt die zwei beim Job nicht der Totten. Aber da würd's gehen mit der Weiberatscherei. Na? Sonst noch was? Nur wen? Gibt's mir drei. Diese Lettertrutscherl, wie ich euch sag, heute glaubst du da, der Dernln haben einen Schluck. Kaff ein Halbverbutterrei, hauen dann um zum Bäranrei. Hey! Doppelzaufe Fristen, g'sunken und rot, die ist nicht sei, aber die sind Trutscherl. So, noch machen, was sie wollen. Sonst? Was war's? Einen Stall. Sog ich. Und das? Hehehehehe. Ah, du, beim Maier sagen die Leute, aber keiner weiss nichts was. Nur weil da rein hinten der Stall ein bissl größer rausgefallen ist, käme das Landratsamt daher und her hat den Bau eingestellt. Und heute glaubst du tatsächlich, beim Maier hauen sie keinen Geld, aber was steht da, verdammt noch einmal, und ein Tatschi. Sonst was? Ja, ein Tatschi. Ja, meine Frisur ist vom neuen Winterkoppel. Heute du gehst noch zu einem normalen Friseur. Wenn's ein bisserl mehr kostet, was mich nicht stört. Weil war's heute irgendwo, bin ich mir das schon wert. Ich renn doch nicht rum, wenn er auftupiert, der Pudel. Sonst was? Ein Strudel. Ja, das Wetter, das ist schon viel zu lang schön. Wie, heute am Mittwoch mit dir in die Damenzauna geh? Nein, heute nein, da geh ich sicher nicht mit dir hin. So eine Damenzauna heute, das ist nix für mich. So eine Damenzauna, das feuert mir gar nicht ein. Was die hobs nicht mit der Leidausrichterei. Sonst noch was? Datschi, das war's jetzt. Das war's jetzt. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's.